Radio GSC1 Live. Das Lagerfeuer. Gedankenaustausch und Inspiration. So, und damit einen wunderschönen guten Abend an diesem Karfreitag 2018. Ja, es ist wieder mal Lagerfeuer und es ist wieder mal Freitag und ja, und ist wieder mal Sendung. Joe wird wahrscheinlich wieder ein bisschen später kommen. Ist halt so, ja, wir haben die Woche so viele technische Probleme gehabt, dass wir uns da echt was langsam überlegen müssen. Aber das kriegen wir schon wieder hin. Zurzeit haben wir immer irgendeine vernünftige Lösung und da kommen wir auch näher. Schauen wir mal. Wir werden es ja nachher sehen. Ansonsten ist der Abend heute ja seit langem mal wieder GCH schwerpunktorientiert. Wir haben natürlich, habe ich die Berichte wieder für euch, wie der aktuelle Stand ist der Entwicklung und wie weit wir vorangekommen sind und wo sich was tut. Das ist zum einen, zum anderen, gibt es auch so ein paar Ansätze, wo es mal wieder rentiert, sich über das Denken und über die GCH selbst Gedanken zu machen. Da sind wieder so ein paar Anstöße, die eigentlich im Vorfeld gar nicht so deutlich waren, die mir auch gar nicht bewusst waren, aber da ist, also lasst euch mal überraschen. Wie gesagt, ich hoffe, dass der Joe, dass der noch zukommt. Ansonsten ist natürlich jeder herzlich eingeladen, sich mit mir zu unterhalten und hier im Studio zu reden. Kommt auf Mumble und super. Ja, und wen ich da drinnen draußen überall noch nicht begrüßt habe, nochmal herzlich willkommen. Ja, um es vorauszunehmen, die Entwicklungen für die Produktionsanlage, für die Solaris 200 und den Bau der Solaris 200, da sind wir wieder ein Stückchen weitergekommen. Wir werden also in den nächsten Tagen das Gerät fertig montieren. Das ist alles nicht so das Problem. Wir haben alles beieinander und eine kleine Sache fehlt noch, die ist noch in der Post. Aber da weiß ich, die liegt schon beim Zoll. Die wird also in den nächsten 2-3 Tagen hier eintreffen, sprich Werktagen, Montag, Dienstag, Mittwoch. Und ich denke mal, dass spätestens ab Mittwoch oder Donnerstag die Fräse als Arbeitsgerät so erstmal fertig ist. Nächste Woche kümmere ich mich dann im Anschluss sofort um die Computersteuerung, also um den PC und auch die EDV dafür liegt in einigen Bereichen schon parat und in anderen Bereichen müssen wir sie eben noch greifen. Das ist aber alles keine wilde Sache mehr und dann geht's ans Üben, um mit dem Gerät zu arbeiten, ist klar. Und dann können wir auch bald für die Solaris arbeiten. Wir können bald an anderen Entwicklungen was tun, wenn was da ist. Wir können dann aber auch extern wenigstens versuchen, uns mit dem einen oder anderen kleinen Auftrag hier aus dem Umfeld vielleicht zumindest schon mal autonom abzusichern, dass uns dass wir wenigstens unsere festen Kosten drin haben. Und damit ist dann schon mal alles gedient. Es sind noch einige andere Werkzeuge, die jetzt dann für die Produktion gebraucht werden. Die Kantbank ist in Arbeit, untergestellt wird auch im Rahmen der nächsten Woche soweit der Unterbau soweit fertiggestellt und dann gucken, wie wir die Erdanteile beikriegen. Die Säge, dafür habe ich die Teile schon da und den Unterbau von der Solaris 200, den habe ich sogar schon angefangen. Das heißt, den Ständer, den Fuß und den Ständer, den werden wir dann auch in den nächsten 2-3 Wochen angehen. Sodass wir also doch sehr deutliche Fortschritte gemacht haben und auch weiterhin neue Fortschritte machen werden. Und das geht jetzt doch relativ zügig. Ich denke mal, dass die Zielsetzungen, wenn das jetzt einigermaßen klappt, in 3, 4, spätestens 5 Wochen abgeschlossen sind und wir dann richtig loslegen können. Damit wären wir dann
dann in etwa 5 Wochen sicher. Schauen wir mal, wie wir vorankommen und wie sich das weiter ergibt. Ja. Zum Projekt Jardín Bajo del Viento, also Garten unter dem Wind. Ja, da bin ich immer noch an der Ausarbeitung bzw. an der Erarbeitung der Unterlagen für die Investoren. Aber ja, es zeigt sich sehr deutlich, wie komplex und wie vollständig das Ganze ist und wo es sich und wie und warum zu anderen unterscheidet. Und ich denke mal, wir werden mit den ausgearbeiteten Unterlagen echt gute Chancen haben, dass sich da auch ein Investor finden wird, weil es ist alles drin, was ein Investment braucht und davon reichlich. Ja, und da sollten sich schon Menschen finden lassen, die uns helfen, das zu finanzieren. Gehe ich mal davon aus und dann habe ich auch noch, wenn ich diese Unterlagen fertig habe, Gespräch mit dem Eigentümer, seiner Schwester und dem Immomakler. Und dann schauen wir mal, was die so noch auf der Latte haben und auf der Kante haben. Vielleicht gibt es da auch noch die eine oder andere Chance. Ja, das ist der Vorteil. Hier bewegt sich halt einiges. Ja, und es ist, und unser kleiner Pico, also Jardín Bajo del Viento, der ist halt, das ist eben nicht nur eine Lebensgemeinschaft. Es ist auch gezwungenermaßen vielleicht sogar oder nebenbei eine Lebensgemeinschaft, ja, aber in der Sache selbst ist es doch ein bisschen anders dargestellt. Und das wurde mir besonders deutlich, als ich die neue Wasserwirtschaft überhaupt formuliert habe und als mir bewusst wurde, wo die Unterschiede zur neuen Wasserwirtschaft überhaupt liegen. Denn es ist eben nicht einfach nur so mal ein bisschen was gemacht. Und es ist lange nicht das, wie die meisten, so das, was ich so landläufig mitbekommen habe, denken. Es ist erheblich mehr. Und ja, dann lasst euch überraschen, wenn die Texte dann irgendwann in der Nach-Osterwoche rauskommen. Ich denke mal, wir werden die Inhalte nächsten Freitag zum Lagerfeuer vorstellen. Apropos Lagerfeuer, wir haben Lagerfeuer und ihr hört einen dummen Ventilator im Hintergrund bei mir. Das geht leider nicht. Ne? Der Ventilator muss sein, weil hier ist es so heiß, dass mir die PCs auch rauchen. Reihenweise. Und ich brauche den Ventilator zum Kühlen der PCs. Aber trotzdem können wir hier ein Lagerfeuer haben und das sollten wir auch. Ja, und jetzt sollte es da sein. Weiß nicht, wo ihr es hören könnt. Ich muss mal schnell ganz kurz gucken, wo es. Ja, doch, es knistert. Ich mach's mal schnell ein bisschen lauter. So, jetzt haben wir das Lagerfeuer am Brennen. Wisst ihr, ich habe das Lagerfeuer eigentlich rund um die Uhr und wenn wir uns hier unterhalten und treffen, und dann sind wir meistens beim Lagerfeuer. Und es ist Wahnsinn. Zumindest geht mir das so. Andere mag es nicht so gehen, aber es ist Wahnsinn, wie beruhigend diese Naturatmosphäre auf einen wirkt, gerade wenn man am Denken ist. Ja, es ist Wahnsinn. Obwohl das eigentlich, wenn man mal so richtig betrachtet, wenn man in der Natur lebt, ist das ein Heidenlärm. Ne? Das ist also schon relativ laut. Aber trotzdem ist das eben was anderes wie Stadtlärm. Eigenes Thema für sich, wo wir uns mal über Lärm und Lautstärken unterhalten können. Das können wir gerne mal an einem anderen Tag machen. Und vielleicht finden sich dann mit dem wir da mal ein Treffen vereinbaren. Ein wichtiger Bereich für den Menschen und sein Leben. Aber heute Abend geht es mehr um das GCH-Denken und um das alles andere. Es ist mir in dieser Woche in Diskussionen mit Bekannten und Freunden klar geworden, ja, die sehen da
Da hat man eine neue Lebensgemeinschaft, die naturverbunden sein will. Aber bitte Leute, was ist naturverbunden? Und das ist ein ganz wesentlicher Faktor, von dem wir hier reden. Naturverbundenes bedeutet nicht nur, dass man jetzt auf eine alternative Lebensform wechselt oder dass man sich irgendwo für sich selbst das Leben absichert. Um Gottes Willen. Der Wandel, der in den Menschen passieren muss, von dem überall die ganze Zeit die Rede ist, der braucht als ersten Grundgedanken und als erste Erkenntnis, mein Leben bis hierhin war eine Lüge. Klar, okay, ein bisschen hart, aber ja, Leute, trotz alledem, nichts aus dem Leben, nichts, was ihr gelernt habt, nichts lebenstechnisch, ne? Ich rede jetzt nicht von Berufungen oder Befähigungen, sondern ich rede von Lebensgrundlagen, ne? Gemeinschaftlich Miteinanderleben, das Soziale, bla bla bla. Nichts davon wird in der Zukunft so Bestand haben, wie ihr es gelernt habt und wie es euch gegeben wurde. Dabei müssen wir immer der nächsten Generation weitergeben. Und da ist der Knackpunkt. Weil all das ist nicht, ja, ist eigentlich Schnee von gestern und hat in der Zukunft oder wird in der Zukunft, wenn es denn dann überlebende Menschen gibt, keine Relevanz haben. Das Leben mit den Naturverbundenheiten und den Abhängigkeiten der Natur, das gibt nicht davon ein bisschen und davon ein bisschen. Das geht nur ganz oder gar nicht. Und ich glaube nicht, dass es eine andere Art von Leben gibt, die auf diesem Planeten noch irgendwas dazu beitragen kann, dass die Menschheit weiterkommt. Ich bin davon überzeugt, dass das Leben, was wir führen, weil es zerstörerisch ist, entweder es zerstört uns oder wir stellen es ab. Das Abstellen dieser Sachen bedeutet aber nicht, den Lebensmittelpunkt zu verändern. Der Lebensmittelpunkt, ja, wenn ich den verändere, aber ich verändere den Rest nicht, dann wird er mir nicht viel bringen. Ich werde genauso kaputt gehen wie anderswo auch. Weil das, was dieser Wandel hervorbringt, das sind selbstbewusst handelnde Menschen in der Selbsterkenntnis, mit einer schöpferischen Kraft. Sie fragen anders, sie denken anders, sie handeln anders. Und das ist ein Punkt, da muss man, wenn man das verstanden hat, dass hier was falsch läuft, dann ist dafür einiges notwendig, das zu begreifen. Aber wenn ich genau dazwischen hänge, dann wird mir das nicht zum Guten dienen können, weil es dann immer noch die Zerstörung selbst ist und damit die Eigenzerstörung ist. Ich werde mich immer noch selbst zerstören. Das ist sicher. Übrigens, deshalb, gerade im systemkritischen Bereich sind so viele Menschen, die wirklich krank werden und die wirklich Schwierigkeiten haben. Weil sie haben es kapiert und doch nicht kapiert. Sie haben es nicht geschafft. Sie können es schaffen. Aber sie bleiben da in ihrem Ego, in ihrer Konzentration hängen, aber sie kommen nicht rum.
Der Wandel, der in einem Menschen passiert, der besteht aus verschiedenen Teilen. Und alles setzt sich aus einer gesunden Vielfalt zusammen. Wie überall und immer. Und deswegen alles, was keine Vielfalt hat, keine natürliche, gesunde Vielfalt hat, kann also nicht lebensfördernd sein. Die Vielfalt, die wird schon gebraucht. Das Leben im Einklang mit der Natur und mit respektvollen Abhängigkeiten und mit Akzeptanz der Abhängigkeiten von der Natur, das ist lebensbejahend und das ist förderlich. Fördert und erhält das Leben. Deswegen existieren diese Dinge. Sie sind der Schlüssel für die totale Zerstörung oder für den Erhalt. Akzeptieren wir sie, ist das unsere Zukunft? Missachten und grenzen wir sie aus, ist das unser Zerfall, unsere Zerstörung? Man kann darüber streiten, wie schnell das gehen wird. Klar. Man kann auch davon ausgehen, dass das in 100 Jahren noch so ist. Ja, natürlich. Und wenn man einzelne Gesichtspunkte unserer Situation betrachtet, einzelne, oberflächlich betrachtet, dann entsteht auch dieser Eindruck an vielen Stellen. Ja. Aber jetzt habe ich 3 Sachen, oder 4. Danach könnte es jede für sich 100 Jahre dauern. Da ich aber 4 habe, sind schon nur noch 25 Jahre. Die wirkliche Vielfalt da draußen ist noch viel heftiger. Sind es nicht 4, sondern es sind 100 Sachen. Es wird nicht innerhalb der nächsten 12 Monate Schluss sein, das nicht. Aber wir werden jetzt, gerade in den nächsten Monaten und Jahren, werden wir Tag für Tag immer mehr zu spüren kriegen, dass wir Menschen die Naturverbundenheit und die Abhängigkeiten von der Natur missachten und fürchterlich aus dem Blickfeld lassen. Wir akzeptieren sie nicht. Und dann wird die Natur uns auch nicht am Leben lassen. Wir haben die Zeit, es zu ändern. Wir müssen nur den Anfang machen. Aber ohne den. Es wird sich ein Leben ohne den wird kein Leben sein. Das wird nicht möglich sein. Weil spätestens, wenn die Menschen an der richtigen Stelle verstanden haben, um was es geht, wird man alles andere ausschließen. Alles, was vernichtend und zerstörend ist, werden die Menschen ausschließen, weil es sonst kein Überleben für den Menschen gibt. Und sie werden auf Einzelschicksale da keine Rücksicht nehmen, auch nicht können. Weil das würde bedeuten, auch wieder die Natur zu missachten. Für die Natur gilt, friss oder stirb. Wir wollen nicht fressen. Also sterben wollen wir auch nicht. Da müssen wir uns entscheiden. Entweder wir gehören zu denen, die fressen, oder wir gehören zu denen, die sterben. Dazwischen gibt es nichts. Egal wie sehr wir uns anstrengen, es gibt dazwischen nichts. Das ist der Schlusspunkt, an dem es heißt rechts oder links. Da gibt es nicht noch, da ist noch ein Seitenweg oder kommt da noch und da noch und da noch. Nein, es geht hier konsequent darum. Entweder oder. Und die Verbundenheit mit der Natur hat mit unserer Ego-Einstellung nichts zu tun.
Das Einzige, was diese Ego-Einstellung bringt, ist eine etwas gesündere Ernährung, aber sie wird unser Leben und unseren Erhalt nicht liefern und nicht leisten. Wie sollte sie auch? Sie hat ja gar nicht die Grundlagen dafür. Das haben nur genug Menschen gesagt. Die Natur verhandelt nicht. Und alles rechtsrum oder linksrum und da ein bisschen und da ein bisschen, das sind Versuche, Kompromisse einzugehen. Es gibt mit der Natur keine Kompromisse. Die Natur geht keine Kompromisse ein. Das steht fest. Nicht ein bisschen und da hast du mal gesehen. Nein. Entweder wir akzeptieren oder wir akzeptieren nicht. Alles andere ist für die Füße. Der Vorteil an Jardín Bajo del Viento ist, dass er genau das beweist. Es ist der Nachweis dafür. Es zeigt in seiner Komplexität, in seinem ganzen Kern genau das auf. Und wir werden auf Dauer nicht viele Möglichkeiten haben, oder sagen wir es mal andersrum, wir werden in vielen Bereichen, werden wir diese Art oder eine ähnliche Art in jedem Fall brauchen. Die Kommune ist zweitrangig. Die Lebensgemeinschaft, die Selbstversorgung ist zweitrangig. An erster Stelle stehen die Abhängigkeiten und die Verbundenheit. Kommunen, Lebensgemeinschaften, Selbstversorgung. Das sind Konsequenzen aus der Lebensform heraus. Die Lebensform, das ist etwas anderes. Die Lebensform ist nur ein Bruchteil. Das, was wir sehen und erleben, ist nur ein Bruchteil der Lebensform. Die Lebensform ist in uns, ein Teil von uns. Wir sind ein Teil der Lebensform. So oder so. Ach, erst wenn wir die alte Lebensform abgelegt und die neue Lebensform angenommen haben, erst dann können wir auch unseren Bewusstseinswandel wirklich begreifen und ergreifen und wahrhaben. Tja, Joe, der scheint irgendwo bei der Verwandtschaft hängen geblieben zu sein. Ihr habt ja heute Feiertag in Deutschland, ne? Hab ich ja nicht. Aber vielleicht hat er es auch vergessen. Obwohl, glaube ich nicht. Er hat ja gestern noch geschrieben bei Skype. Ja, dass er heute Abend zur Sendung da ist. Aber okay. Wir werden sehen, ob er noch kommt oder. Wenn nicht, erlaubt mir, dass ich ein bisschen früher Feierabend mache. Dann kann ich noch ein bisschen was schreiben. Also, Leute, es ist ganz, ganz wichtig, dass wir anfangen zu erkennen, dass es hier nicht einfach um eine neue Lebensform geht. Die neue Lebensform ist ein kleiner Bruchteil. Dass es hier um eine neue Dass es hier um eine neue Lebensform geht. Und unser Leben, das, was wir bewusst erleben und was wir verändern können an Fakten, das sind Konsequenzen, die sich daraus ergeben.
Wenn wir also die Lebensform als solches nicht verändern, werden sich die daraus folgenden Konsequenzen auch nicht zum Guten für uns auswirken. Können sie nicht. Auch die Reichen, die meinen, sie können aufgrund von ihrem Geld sich einfach irgendwo ein Stückchen Land kaufen und dann, ich habe da Texte im Ohr, ja, Hauptsache ich habe meine Yacht und meine Bucht. Leute, das ist so Humbug. Das wird nicht funktionieren. Die Natur wird ihr Opfer fordern. Und das ist etwas, was sich keiner vorstellen kann und will. Was aber zunehmend deutlicher wird, wenn wir uns die Gegebenheiten anschauen. Vor 15 Jahren war in Deutschland oder in Westeuropa ein Tornado der Windstärke 3 eine Fiktion, die nie zustande kommen kann. Heute ist die Frage, wann er kommt. Ob es in 2 oder in 3 Jahren soweit ist. Leute, das Leben, was wir führen, ist Zerstörung. Und wir brauchen endlich ein neues Gleis, eine Weiche, über die am Ende jeder Mensch gehen kann. Nicht wir müssen den Menschen sagen, dass diese Weiche da ist. Wir müssen diese Weiche gehen. Es nutzt nichts mehr, wenn wir den Menschen erzählen. Dann stehen wir auf der Weiche und keiner kann über diese Weiche drüber. Weil wir stehen ja drauf. Geht über die Weiche. Geht über die Weiche und fangt an. Klar, je älter jemand ist, desto schwieriger wird es. Also ich habe 40, 50 oder mehr Jahre gelebt. Was soll das? Das Leben muss irgendeinen Sinn und Zweck gehabt haben. Ja, der Sinn und Zweck des Lebens ist in dem Fall gewesen, jetzt zu erkennen, dass diese 40 Jahre falsch gelaufen sind. Ist nun mal so. In unserer Zeit ist das nun mal unser Ergebnis. Es ist falsch gelaufen, weil es ist Zerstörung pur. Und wir fördern die Zerstörung. Hier kann nur ein Schnitt, ein Cut. Cut und Neuanfang. Leute, ich habe diesen Neuanfang ja auch gemacht. Bei mir war die Situation ein bisschen anders. Klar, okay. Aber ohne diesen Cut oder ohne diesen Schnitt wird es nichts werden. Kann ich machen, was ich will. Es ist noch nicht schwierig, die neue Lebensform zu begreifen, auch anzunehmen und umzusetzen. Und trotzdem, eine andere Chance bleibt nicht. Das ist die einzige Chance, die wir haben. Und gerade jetzt in der Zeit heute hängt es wirklich von jedem Menschen ab. Von jedem. Und ich überlege, wie im Moment Leute, die Kriegsgefahr war nie so groß wie heute. Komisch, ne? Warum? Ja, klar, weil da irgendjemand was plant oder bla bla bla. Klar, logisch, ist in Ordnung.
Wir werden bombardiert von jede Menge Schwachsinn. Auch im systemkritischen Bereich. Kriegen wir Märchen erzählt. Wissenschaftliche Studien. Wie ich das Wort schon höre. Ja, 98% aller wissenschaftlichen Studien sind ein Fake. Sie dienen nur dazu, Machtinteressen hilfreich zu sein. Sie dienen nur dazu, dass wir Dinge glauben zu wissen. Aber wissen tun wir nicht. Und deshalb konzentriere ich mich so auf die Naturverbundenheit, weil die beantwortet mir alle Fragen. Alle. Und da kommen interessante Antworten raus. Wenn man sich nur auf die Naturverbundenheit verlässt. Und auf die Naturverbundenheit kann man sich verlassen. Sie hat Gesetzescharakter. Die Naturverbundenheit ist ein Ding, das ist wegweisend, zielführend. Denn sie existiert, um das Leben mit der Natur im Verbund auch aufrechtzuerhalten. Sie kann nicht zerstören. Sie kann nur lebend bejahen und lebend erhaltend sein. Wenn ich überlege, die GCH, was sie als Leitsatz, als Motivation, als Philosophie hat, also zum Wohl der Menschen, der Erde, Natur und Umwelt, dann habe ich damit genau diese Gesetzmäßigkeit beschrieben. Denn ob etwas zum Wohl der Menschen ist, das kann hier nichts bestimmen, außer an den Verbundenheiten. Denn wenn sich drei Menschen treffen und jeder seine Vorstellung von Verbundenheit, beziehungsweise von Wohl der Menschen, der Erde, Natur und Umwelt, wenn das Wohl der Menschen oder das Wohl der Natur oder wie auch immer definiert, dann wird man drei verschiedene Aussagen bekommen. Sieht man das im Zusammenhang mit der Naturverbundenheit, sind das klare, deutliche, eindeutige, unumstößliche Punkte. Vor allem, was ganz wichtig ist, hier liegt der Fokus auf den Schwerpunkten, die wichtig und notwendig sind. Überflüssiges kommt da gar nicht zu tragen. Tja. Ansonsten, die Zeit schreitet voran. Mehr als das anzubieten geht nicht. Wenn die Menschen das nicht annehmen, dann wird es nicht helfen. Wir hoffen, dass wir mit der Umsetzung des Jardin da endlich auf den Punkt kommen.
Wir werden da auch noch weitere Formulierungen, gerade die Thematik von heute, noch weitere Formulierungen brauchen, aber auch bekommen. Ja, gerade der Radin wird uns helfen, das zu forcieren und auch die Inhalte und die Konsequenzen und die Dinge besser auszuformulieren und deutlicher zu machen. Wisst ihr, ich frage mich, wo soll es hinführen? Das Leben, was wir leben, aufrechterhalten und fördern, das Leben ist eine grundsätzliche tägliche Zerstörung der Natur und Umwelt. Da fällt plötzlich auf, dass die Insekten weg sind. Ne? Letztes Jahr im Sommer. Keine Insekten. Ups. In China fangen sie an, die Bäume mit Hand zu bestäuben. Leute, Szenario. Das glaubt keiner. Wenn's Leute nicht mit Fotos festgehalten werden. Es gibt in China den Beruf des Bestäubers, um die Bienen zu ersetzen. Ja, aber das können wir nicht mit allem tun. Wie will ich im Gersten- oder im Roggenfeld oder im Weizenfeld, wie will ich das bestäuben? Wir sind in einem Leben gefesselt, in dem wir viele Dinge nicht sehen können, aber uns trotzdem bewusst machen können. Dabei vielen Dank an die Regie für den netten Kaffee. Der kommt genau richtig. Auch eine alternative Lebensform wird immer dargestellt, so nach dem Motto, naja, zurück in die Höhle, zurück in die Steinzeit, zurück. Ich würde gern wieder in die Höhlen, weil das Grundstück hat viele Höhlen. Da ist es aber was anderes. Das sind Höhlenwohnungen, das ist ja nicht mit der Höhle zu vergleichen. Liegt aber daran, dass das die Ursubstanz ist. Und ja, wir werden dort viele tolle Sachen machen können. Wie gesagt, ich denke mal, nächsten Freitag gehen wir die Inhalte der Seite durch und dann macht euch selbst ein Bild. Mal gucken, vielleicht bereite ich die Texte auch schon vor, dass wir sie uns mal gemeinsam anhören. Und by the way, wer da jetzt zuhört, wir brauchen für diese Seiten dringend Hilfe ganz dringend für die Übersetzung in Englisch und Spanisch. Mal gucken, was wir da machen können und mal gucken, was wir da hinkriegen. Tja. Ansonsten bin ich im Moment zu sehr in die Arbeiten eingebunden, in die praktischen Arbeiten in der Werkstatt.
Wie gesagt, erwarten jetzt in ein paar Wochen noch ein paar sehr interessante Überraschungen für euch. Ja, das wird einiges kommen. Jetzt gucken wir erstmal, dass wir da die, ja, die Produktionsanlage auf die Beine gestellt kriegen. Ja, und auch dass die Isla de Agua, die habe ich ja schon angefangen, die ist ja so ein bisschen stiefmütterlich im Moment. Die wird da bei der Gelegenheit auch fertiggestellt werden, dass die wissenschaftlichen Grundlagen erarbeitet werden können. Ja, und das wird jetzt eins nach dem anderen. Mal gucken, ob ich vielleicht dann auch schon den ersten Auftrag habe, um dann wenigstens ein bisschen Geld selbst zu verdienen, damit die ganze Autonomie aufrechterhalten bleibt und nicht zerstört werden kann, damit wir uns hier wirklich vorwärts bewegen. Schauen wir mal, was da so bei rumkommt. Tja, ansonsten kommt der Joe leider nicht. Hoffen wir mal, dass nichts Schlimmeres passiert ist. Tja, und da eure Fragen ja auch im Moment keine da sind, ich so konzentriert bin, ja, dann machen wir es heute extrem kurz und haben wirklich nur ein knappes Dreiviertelstündchen. Ist doch auch mal was Schönes. Hm? Geht hier noch ein bisschen raus und genießt doch mal die Natur. Denn wie gesagt, im Moment wird auf diesem Planeten jeden Tag zunehmend die Natur zerstört. Und jeder von uns trägt dazu bei. Egal was wir tun. Solange wir nicht anfangen, die Alternative anzubieten und hier den Wandel anzubieten und den Wandel zu ermöglichen. Und wer meint, der Wandel kommt über Nacht, so aus den Tiefen des Alls auf uns, bitte, wer soll es glauben? Keine der Ziele, die irgendwo erreicht werden sollten, sind ansatzweise erreicht worden und können nicht erreicht werden. Weil wie gesagt, wir tragen alle die Hierarchie in uns und nur wenn wir uns bewusst gegen die Hierarchie entscheiden, entscheiden wir uns auch für eine andere Form des Lebens und damit auch für neue Konsequenzen und neue Grundlagen. Ansonsten sind die Konsequenzen da. Die Konsequenzen sind, indem wir die Grundlagen der Hierarchie, wie sie heute gelebt und forciert werden, indem wir das weiterleben lassen, in uns, in dem Moment fördern wir den Zerfall und die Zerstörung. Ne? Aber ist ja schön, dann hat dieses Sonnensystem vielleicht demnächst den Planeten Mars 2. Kleiner und dreckiger. Aber okay. Warum auch nicht? Denn dass die Natur überleben kann, dass dieser Planet weiter eine Natur haben wird, in dieser Form weiterleben kann, wie er es bisher gehabt hat, davon träumen einige. Aber ich wünsche angenehmes Träumen. Nur dafür müssen wir was tun. Abwarten bringt da nichts, weil abwarten bedeutet, dass der Zerfall weiter vorangeht und der ist, wenn er nicht gestoppt wird, unaufhaltsam. Wir müssen aktiv werden. Wir brauchen Aktivität. In eine neue Richtung, in eine neue Orientierung, in einen neuen Inhalt. Wir leben in einer Zeit, in der es nicht mehr heißt, indem wir uns von der Frage, frag nicht, was der Staat für dich tun kann, wegbewegen.
Und wir bewegen uns auf die Frage hin, frag, was du für den Planeten tun kannst. Das ist der Wandel. Und da spielt keine Rolle, wie jung oder ein alter Mensch ist. Wichtig ist, dass es möglichst viele tun, damit es weitergegeben werden kann. Es ist etwas, was weitergegeben werden muss. Und dann interessiert es nicht, ob ich 6 Kinder habe oder ein Kind habe oder 2 oder ob ich, egal was. Jeder Mensch, der es tut, gibt es auch in irgendeiner Form weiter. Und jeder Mensch, der es nicht tut, lebt die alte Form weiter und fördert die alte Form und damit grundsätzlich die Zerstörung. Aber das ist ja schwer zu verstehen. Und es wirkt dann auch immer gleich wie ein Vorwurf oder wie. Ja, ich kann ja viele verstehen, die sagen, ich kann den Scheiß nicht hören. Ja, kann ich verstehen. Aber Leute, es ist nun mal so. Da kann ich doch nichts dran ändern. Das ist doch nicht so, weil ich das so will. Es dreht sich in allem, wovon ich rede, nicht nach meinem Willen, nach meinem Denken, nach meinem Wollen, nach meinem Ego. Alles, über das hier gesprochen wird, sind die Dinge, wo es um die Verbundenheit geht. Nicht mit mir, sondern mit der Natur. Ja, wo es darum geht, die Abhängigkeiten zu akzeptieren und in das Leben zu integrieren. Es gibt einige Menschen, als wir den Jardín Bajo del Viento angefangen haben, wie wäre es da, wir können ja mit einem kleineren oder da wäre noch ein kleineres oder es gibt mehrere Leute, die das angesprochen haben. Ja, klar. Das sind Möglichkeiten, keine Lösungen, kein Ersatz. Klar geht es dann mir und Angelika und denen, die dabei sind. Uns geht es dann im ersten Moment etwas besser. Retten tun wir damit nicht. Verändern tun wir damit auch nicht. Also wird es uns am Ende auch nicht besser gehen. Wir haben nur eine kurze Verschnaufpause. Wir hätten nur eine kurze Verschnaufpause. Und es wird uns doppelt und dreifach überraschen. Und erwischen. Eiskalt. Am deutlichsten wird das an den sterbenden Ozeanen oder Teilbereichen oder Stücken von Ozeanen und Meeren, die sterben. Und dann möchte ich über 2 Gebiete sprechen. Nein, über ein Gebiet. Das eine will ich nur andeuten. Wir haben da diese interessante große Bank, ich weiß den Namen nicht, bei Australien, ist recht imposant. Das Great Barrier Reef, glaube ich. Und das wird jetzt mutmaßlich auch noch vorsätzlich zerstört. Ja, weil da irgendwas passiert. Da kümmern wir uns zu wenig drum. Und lassen die Menschen, die dort sind, einfach gewähren. Gut, im Moment sind wir da machtlos, aber wir können dafür sorgen, dass wir relativ schnell genügend Möglichkeiten haben, auch darauf Einfluss zu nehmen. Aber das will ja auch keiner.
Aber da komme ich mit einer neuen Fläche, und zwar im Südpazifik. Ich habe bisher immer von Flächen gesprochen, 60.000, 150, 120, 150.000. Habe dann gesagt, dann werden Flächen kommen von 3, 4, 500.000 Quadratkilometern. Die Fläche, von der ich jetzt rede, die ist etwa 10-mal so groß wie die Bundesrepublik Deutschland. Also laut Karte. 10-mal so groß. Und sie ist so schwach, da braucht es jetzt nicht mehr viel. Da lebt schon kaum noch was. Und um diese Thematik nochmal aufzugreifen, wir hatten ja ursprünglich 60.000 Quadratmeter Ostsee, Totes Meer, Schwarzes Meer, weiß nicht mehr genau, irgendwo von was weiß ich war noch was und ja, kleine Regionen zusammen. Dann kam Bengalische See mit 60.000 dazu, da waren es 120.000, dann kamen nochmal 120.000 im Golf von Mexiko, das sind 240.000 Quadratkilometer. Leute, dieser Sterbeprozess von Ozeanen und Meeren ist kein Prozess, der ein paar Tage oder Wochen dauert. Und wenn ein Wissenschaftler sagt, dass in den nächsten Monaten eine Region in der Größenordnung sterben wird, dann ist das das letzte Aufbäumen. Der Sterbeprozess, der hat Jahrzehnte und Jahrhunderte gedauert. Na, Jahrhunderte vielleicht nicht, aber der hat viele Jahrzehnte gedauert. Einige Jahrzehnte gedauert. Und teilweise sind die Forscher in diesen Regionen, wo sie es beobachten, feststellen, seit 20, 30 Jahren aktiv. Und beobachten und forschen. Wenn aber die bisher gestorbenen Meeresregionen jetzt den Sterbeprozess beendet haben, bedeutet das auch, dass um sie herum verdammt viele Flächen jahrzehntelang mitgestorben sind, aber nur noch nicht ganz so weit sind, dass sie endgültig tot sind. Das heißt, für einen Großteil unserer Ozeane ist es nur noch ein ganz kleiner Schritt von Tagen, Wochen und Monaten, um zu sterben. Belastet sind sie genug, mehr als genug. Und deshalb ist es so wichtig, dass wir endlich anfangen, aktiv zu werden. Ja, die Natur schafft das schon. Leute, innerhalb von 24, maximal 36 Monaten können alle Ozeane sterben. Das ist möglich. Das ist keine Wahnvorstellung, das ist keine Hysterie. Die Belastung der Ozeane weltweit ist hoch genug. Und wir ballern als weiter rein. Hier, toll, Import, Export, Wirtschaft. Klar. Leute, die Zahlen der Meeressäuger, obwohl sie wenig gejagt oder nur von Einzelnen gejagt werden, innerhalb der letzten 12 Monate wieder drastisch abgenommen. Auch wenn in der einen oder anderen Gattung ein Zuwachs stattfindet, dann ist das nichts, wo wir uns drauf ausruhen können. Es sind wieder ein Arsch voll Tiere gestorben, die nicht hätten sterben müssen. In den letzten 12 Monaten sind wieder eine unvorstellbare Zahl an Arten ausgelöscht worden, wo wir, wenn wir Glück haben, noch einzelne Exemplare finden vielleicht.
Das, was jetzt an Punkten und an Dingen passiert und auf uns zukommt, das ist kein Streich mit dem Handschuh. Das ist das ist ein Schlag vor ein Bug mit der 100-Tonnen-Presse. Das sind Ohrfeigen, Faustschläge vom Feinsten für die Menschheit. Wir können warten, bis sie da sind. Oder wir können dafür sorgen, dass sie gar nicht kommen. Das ist die Frage, das ist das, um was es geht. Dieser Planet steht am Rande. Er könnte innerhalb von 24 Monaten alles Leben verlieren. Alles. Die Voraussetzungen dafür sind geschaffen. Wenn wir natürlich warten, bis die letzten Warnungen ausgesprochen worden sind, dass der letzte Quadratkilometer Ozeane tot ist, wenn wir warten, bis die Wale ausgestorben sind und die meisten Arten verschwunden sind, wenn wir darauf natürlich warten, dann ist das natürlich, ja, da sind wir selbst schuld. Denn wenn diese Meldungen kommen, dann verändern wir nichts mehr. So, und damit kommen wir dann heute, haben wir doch die Stunde voll gekriegt und kommen so langsam zum Ende. Wir werden uns nächsten Freitag mit den Inhalten auseinandersetzen, wie schon gesagt. Und, ich hoffe mal, dass wir hier auch in den anderen Bereichen weiterkommen. Denkt mal drüber nach, was ich euch die ganze Zeit so erzählt habe. Und schauen wir mal, dass das auch was wird. Dass wir hier vorankommen. Ja, was gibt's ansonsten noch? Wir werden Montag garantiert keine Sendung abhalten. Dann bin ich noch in der Werkstatt, weil ich habe keinen Feiertag, ihr habt noch Feiertag am Montag. Und ja, was sollen wir da was gibt's anderes noch zu sagen? Außer, Leute, habt ein schönes Wochenende. Wer Ostern feiert. Und ich sage nur einfach Tschüss und bleibt aufrecht. Radio GSC1 Live. Das Lagerfeuer. Gedankenaustausch und Inspiration.